1. FC Magdeburg, vor der Name 1. FC Magdeburg, gegründet 22.1965, Trikotfarbe blau-weiß. Alexander Braunst, Mortin Berchens, Lukas Böhm, Tom Schilder, Dominik Ernst, Dustin Bodmauer, Brian Kokilin, Tobias Müller, D. Dorje Jakobsen, Markel Kosti, Antonion Kanter, Philipp Arendt, Timo Petrel, Priorn Roder, Jorgen Deifalua, Mario G. Physik, Sir Lord Kuntahe, Leon Belbel, Sören Erham, Rick Preissinger, Manfred, Osir Cavavo, Charles, Eli, LaPVT, Tarek, Charles, Antoni Rodzin, Christian Weg, Kevin Temp, Stefan Krämer, Klaus, Dieter Woltz, Hitz, Silvio, Bankert, Matthias, Tischer, Das war's von 1. FC Magdeburg Uhrzeit 23.20 Uhr